Kennt ihr ein Gefühl, was machtvoller ist als das Gefühl der Wut? Ich glaube, kaum einer von uns hat je gelernt, wie man mit Wut richtig umgeht. Richtig ist vermutlich gar nicht das richtige Wort, weil das ist richtig, damit umgehen. Die Wut ist da und die Wut ist ein Teil von uns allen, weil wir menschliche, fühlende Wesen sind. Also habe ich mich gefragt, wie gehe ich denn mit Wut um, wenn ich wütend bin? Und dann gibt es zwei unterschiedliche Formen von mir. Einmal gibt es das frühere Ich. Das frühere Ich hatte gelernt, Wut zu unterdrücken. Und zwar zu einem Punkt, wo ich gar nicht wusste, dass ich wütend bin. Ich war einfach nie wütend. So. Wenn jemand meine Grenzen im Außen überschritten hat, habe ich eher angefangen zu weinen. Und eigentlich war es immer in einer Beziehung zu einer Autoritätsperson, zum Beispiel mit Lehrern, Professoren, solchen Geschichten. Und wenn die meine Grenze überschritten haben, habe ich anstatt wütend zu werden, habe ich angefangen zu weinen, weil Wut in meiner Kindheit bestraft wurde. Wie gehe ich inzwischen mit Wut um? Ist euch das schon mal aufgefallen? Wut will raus. Wut will ganz unbedingt rausgelassen werden. Wut will ausgelebt werden. Da ist diese massive Energie in unseren Körpern und die möchte raus. Dann gibt es unterschiedliche Abstufungen, unterschiedliche Spektren. Es gibt das nenne ich Tsunami-Wut, das ist diese Wut. Da können schlimme Dinge passieren, wenn diese Wut unbewusst ausgelebt wird. Das bedeutet, etwas passiert im Außen, das Gefühl der Wut entsteht in uns und der Tsunami kommt angerollt und reißt einen mit. Man sieht nur noch rot, man lebt diese Wut ganz unbewusst, unreflektiert, einfach nur noch aus. Und da können sehr schlimme Dinge passieren. Bis hin natürlich zu sagen, hey, jemand macht mich wütend. Ich habe aber gelernt, das zu unterdrücken. Also lasse ich die Wut nicht an ihm aus. Aber wo geht denn die Wut hin? Die Energie ist ja in mir. Was soll ich denn jetzt mit diesem Gefühl in mir machen? Mit dieser vollkommenen Energie, die mich anschreit, lass mich raus. Vielleicht bringt es dann unsere Gedanken auch ins Kreis und fängt an zu sagen, hey, das war überhaupt nicht okay, was der jetzt gemacht hat. Ey, dein Vermieter, der ist echt assi. Oder dieser andere Autofahrer oder der Arbeitskollege, der nie das macht, der räumt nie die Spülmaschine aus. Immer räume ich die Spülmaschine, immer muss ich die Spülmaschine ausräumen. Ja? Und das nächste Mal, wenn ich den sehe, dass er nicht die Spülmaschine ausräumt, dann gehe ich zu ihm hin und dann kriegt er mal was von mir zu hören. Das ist Wut. Das kann auch Wut sein. Die wird vermutlich nicht physisch verletzen, aber sie wird psychisch verletzen. Jetzt gibt es verschiedene Möglichkeiten, wie man damit umgehen kann. Und letzten Endes sind wir alle Individuen. Es gibt nicht das Schema F, was auf alle zutrifft. Das, was uns die Medizin und Psychotherapie und die Gesellschaft erzählen möchten, nämlich es gibt diese eine Methode, die für alle passen muss. Ich glaube nicht, dass es das gibt. Wir sind alle Individuen. Was für mich passt, muss für euch nicht passen. Und umgekehrt. Ich habe viel ausprobiert mit meinen Gefühlen. Zum Beispiel Tagebuch schreiben ist, glaube ich, auch so ein bisschen in gerade. Zu sagen, ich verarbeite die Emotion Wut, indem ich sie aufschreibe, indem ich mir notiere, was gerade meine Gedanken mir erzählen zu dem Thema Wut. Und es kann eine Möglichkeit sein, reflektiert zu sagen, hey, etwas im Außen löst bei mir das Gefühl der Wut aus. Ich werde mir bewusst darüber, aber anstatt sie zu unterdrücken, wie wir gelernt haben, oder sie tsunamimäßig auszuleben, bis wir physisch und psychisch jemand anderen verletzen, kann es angebracht sein, es einfach nur zu beobachten, zu sagen, wow, da ist die Wut in mir. Und wenn ich dann nach Hause komme, verarbeite ich das, indem ich Tagebuch schreibe. Mir hat das wenig geholfen. Das hat mir einfach zu lange gedauert, bis ich da alle meine Gedanken formuliert habe. Wenn euch das schon mal aufgefallen ist, eure Gedanken sind total fix. Wenn ich versuche, sie aufzuschreiben, da bin ich noch beim zweiten Wort, da sind meine Gedanken schon fernab. Für mich war das nicht die richtige Methode, auch wenn das sicherlich eine Möglichkeit ist, mit Wut umzugehen. Und jetzt kommt das Witzige, ich gehe mit Wut um, indem ich sie zerdenke. Meistens suche ich mir für meinen physischen Körper eine Tätigkeit, die ihn in Bewegung halten lässt und ich meine Gedanken einfach schnattern lassen kann. Sie schnacken, habe ich ein Video zu gemacht, könnt ihr mal reingucken, ich verlinke euch das mal in der Infobox. Und ich lasse die einfach schnacken, wie sie gerade schnacken wollen. Fertig aus. Und da ist die Kunst dabei, sich nicht daran festzuhalten, sich nicht an einzelnen Gedanken festzuhalten und
der Wut Glauben zu schenken, dass sie ausgelebt werden müsste. Weil was erzählt uns diese Wut? Die sagt uns, geh zu deinem Chef und sag ihm, dass dir das nicht passt. Oder deinem Vermieter oder deinem Partner oder deiner Schwiegermutter. So. Und wenn wir gelernt haben, dass Wut nicht angebracht ist, dann gehen wir da vielleicht hinein, erklären es rational. Das habe ich vorher auch so gemacht. Ganz rational, unemotional, weil Gefühle zeigt man nicht. Also ganz rational erklären, dass war es gerade unangebracht, dass sie sich so und so verhalten haben. Ich würde es mir anders wünschen. Ja, das lernen wir auch gerne in Psychotherapien zum Beispiel. Wie man im Gespräch damit umgeht. Wenn jemand meine Grenze überschreitet, wie artikuliere ich das adäquat? Der ist nicht mehr mein Weg, weil für mich habe ich erkannt oder gefühlt, die Wut will immer raus. Die will immer ausgelebt werden. Und dann mache ich den anderen zum Täter und mich zum Opfer. Und was passiert, wenn ich das Opfer bin? Ich habe keine Selbstwirksamkeit mehr. Ich werde abhängig. Abhängig von dieser anderen Person. Und stattdessen sage ich, hey, Wut ist mein Gefühl. Das hat mit dem anderen wenig zu tun. Sondern die Wut ist in mir. Die Energie, dieses Gefühl ist in mir. Und somit ist es auch an mir, wie ich damit umgehe. Natürlich ist es wichtig, mal Grenzen zu setzen. Wir wissen das. Und das kann richtig sein. Es kann doch richtig sein, wütend zu werden. Das muss jeder immer für sich selbst herausfinden. Was brauche ich gerade? Und wenn ich aber merke, meine Gedanken machen mich gerade wütend, und das ist das, was mich eigentlich gerade wütend macht, dann verarbeite ich das, indem ich denke. Ich durchdenke es, ich gebe dem anderen die Schuld, ich gebe mir die Schuld, ich stelle mir vor, wie es gewesen wäre, wenn ich was gesagt hätte, in dem Moment, wenn ich dem richtig angepisst hätte, wenn ich richtig cool geblieben wäre. Was wäre gewesen, wenn? Was hätte ich getan, wenn der andere so reagiert hätte? Und ich zerdenke dieses gesamte Wutszenario, was die Wut in mir ausgelöst hat. Bis hin zu, wie könnte ich jetzt reagieren? Was könnte ich jetzt tun? Wie würde ich das machen? Und das ist für mich eine Form der Verarbeitung der Wut. Und da ist wirklich die Kunst, sich nicht daran festzuhalten, nicht zu glauben, ich müsste das jetzt wirklich tun. Ich müsste jetzt wirklich eine WhatsApp schreiben, den anderen sagen, so. Das ist eine Möglichkeit. Und darum geht es bei allem, was ich hier mache, euch zu zeigen, dass ihr eine Wahl habt und ich eine Wahl habe. Und wenn ich dem anderen eine WhatsApp schreiben will und sagen würde, du alter Pisser, dann mache ich das. Oder ich verarbeite es für mich alleine. Aber anstatt quasi die Wut zu unterdrücken oder sie als Tsunami-Wut unreflektiert am Außen auszulassen, von dem ich glaube, ihr habt mich wütend gemacht, in mich selbst zu horchen, zu merken, ich mache mich eher selbst wütend. Ich muss nicht wütend auf den anderen sein. Und dann eine Möglichkeit zu finden, das für sich zu verarbeiten, Tagebuch schreiben, Gedanken ziehen lassen. Bewegung ist bei mir ein ganz großes Thema. Bewegung bringt Gefühle in Bewegung. Habe ich auch viele Shorts schon zugemacht hier bei YouTube, weil das wirklich so meine Gedanken in die Bewegung bringt, das ganze Gefühl in Bewegung bringt. Und das durch mich durchlaufen lässt, diese Wut. Probier das mal aus. Es kann eine Stunde dauern, es kann 10 Minuten dauern, das kann mehrere Stunden dauern, mehrere Tage. Aber sich bewusst darüber zu werden, die Wut will immer ausgelebt werden, Punkt. Aber ich muss es nicht tun. Ich darf ihr erlauben, hier zu sein, in meinem Körper, in meinem Bewusstsein. Aber das bedeutet nicht, dass ich sie auch unreflektiert ausleben muss, am Außen, von dem ich glaube, dass das mich wütend gemacht hat. Probiert's mal aus.